Ja, pass auf. Mein Brücklein. Ich glaab, die werd ich so lossen. Die werd ich nicht so bauen wie die annere drüben. Aber zwei Brückenpfeiler, die brauch ich noch. Grad die Frage, was hab ich da genommen? Das hab ich, du Schwein. Ja, wart schon gefällig. Geh einfach da. Der da drunten war der Medieval Brick Wall. Hat der Brick Wall schon gegeben. Aber wie sieht's denn? Bei der Rand. Bei der Weinpfeiler. Und der logische zweite Pfeiler. Ja, das ist wieder schlecht. Aber das ist gut. Hätt das groß symmetrisch? Wahrscheinlich nicht, oder? Aber juckt die das? Fallt das irgendeiner Sau auf? Wahrscheinlich nicht, oder? Ja gut, das passt schon. Oder was sagst du denn? Oder möchtest du den? Wart einmal. Um uns versetzen. Kann man nicht besser. Goldfisch, geh weg da. Das muss doch passt, oder? Was sagst du jetzt? Mann, ich mach die besser, oder? Ja, da haben wir. Was ist denn das da? Weil Loch in der Matrix. Da rennt das Süppchen runter, gell? Das passt schon. So ein bisschen natürlich auch schon. Aber ich glaub, wir brauchen noch Schöppchen. Wobei, sieht ein bisschen schön aus. Oh, du sagst, hast du doch. Zechlein? Hier, Niki. Ein Dächlein, wo krieg ich das her? Vielleicht hat er einen Stonewall. Hat es Stonewall? Niki. Mister Stonewall. Yellow Concrete. Und wie schaut's aus? Ausverkauft. Kein Stonewall weit und breit. Aber wie gesagt, mir brauchen da noch Lampen, gell? Zu der späten Stunde wird do finster. Von der Rinste. Also, Stone Floor hat der geheißen. Wobei, wart einmal. Gib mir gleich durch. Der Stone Roof. Da, wart einmal. Die Muscheln, also die Pflanzen, nit, gell? Du, tut mir nicht. Moment, Blättel. Mein Wassermann, den brauch ich eh nimmer. Bleibt das Holz, das haut mich durch. Da ist gleich wieder weiter. Ja, pass auf. Schaut die besser aus, wenn ich das so mach. Könnte sein, oder? Und drunter keine Slices, oder? Da man braucht keine Sau. Weil der drunter schaut. Pass auf, ein Zäunchen hab ich. Für meine Laternen. Und die bau ich da dran. Die guter Plan. Aber bauen wir da. Wenn die wieder oben drüber bauen. Ja, du siehst schon. Geht wieder los mit der komplizierten Bauerei. Er baut den vom Wecken. Aber in der Mitte die fast. Ohne Waffe, oder? Wobei, ich sag, das schaut gut aus. Das kann passen. Wie Arsch auf Eimer. Der fix. Da geht die Latte nicht. Aber Freundchen, wo tut die Lampen hin? Laterne, wo bist denn? Da hab ich die großen gehabt, gell? Heraus. Kann ich craften? Ohne Eisen geht da nix. Old-timey Lamppost. Dafür brauche ich allerdings Old-timey Lantern. Wobei es geht. Was hast denn du? Oldtimer TNT. Wart emal. Ich crafte das schnell. Und da wollt er Fossilien. Zur Abwechslung. Meine Fossilien befinden sich beim Naturstein. Ja, besser, wie schauen die aus? Oh Gott. Wobei. Hey, die genauso hell? Schwarz im Song, oder? Aber da wollt er jetzt Eisensticks. Moment. Die nächste Wünsche kann ich erfüllen. Pass auf. Wie schaut das aus? Du, sag einmal. Macht das vielleicht besser? Jetzt, wenn ich da meine sperrigen Lampen wegreiß. Seht ihr das? Die machen schon einfach besser aus. Aber da brauch ich dann jede Menge Laternen. Wobei, das muss ich testen. Wenn finster Nacht is. Wie hab ich's denn da gemacht? Ja, da hab ich. Ach so. Möcht ich verbinden. Da brauch ich dann keine Laterne, sondern Fackel. Die Medieval Torch. Wobei, die hab ich noch. Selbstverständlich. Ich mein, ein gutes Lager muss das auf Lager haben. So was kann gut Lager. Wobei, da dran hängen, schaut bescheuert aus. So, jetzt wenn ich da Blämme pflanz, da kann ich sauber dran hängen. Ja, die Blumen. Im Lager schon, gell? Natürlich. Bei der zwei Rote, dann passt das. Ja gut, passt schon. Trifft genau meinen Geschmack. Seht ihr, Burm? Dann hat das Stil. Und da vorne kann ich dann die pflanzen. Aber es wird mir dunkel werden. Damit du den Unterschied checkst. Aber ich glaub, er kann besser sein. Bei der Toten hab ich keine, gell? Was sagst du denn, Braut und Honig? Vielleicht sollte man einen Garten anlegen, ha? Einen Honiggarten. Dann schmeiß ich die immer da rein. Pass auf, wie schaut das aus? Da haben wir gut draufgebaut. Da schon fleißig in der Runden gezogen. Aber das reicht noch nicht, gell? Und da rum fehlt auch noch was. Auch die Brot. Und bin ich wieder nass. Sie staunte. Der fix. Der Bieno schon los. Der verpasst sich grad noch. Und der Leafy hat ein Problem gehabt. Aber mit Bravour gelöst. Du Hirschschwein, zusammenreißen. Mein Rohrzangenzeug ist schneller als der Schatten. Und Lamperl, wie schaut's aus? Also ich sag, das schaut besser aus. Bedeutet, wir starten die Revolution. Wir reißen den Scheiß weg und ersetzen die. Aber das bedeutet, Äpfel craften. Bei der Platterl hab ich. Das sind die ganzen Steine. Brauchst du die noch? Oldtimey, wie schaut aus? Immer 50, oder? Da bist du gleich mal auf der sicheren Seite. Jetzt hab ich keine Sticks mehr. Oh Gott. Der hat die wahr sein. Out of Stickies. Und die dauert, bis die bereit sind. Das is emol Holz. Kann dir das ausgehen? Ja gut, unwahrscheinlich. Crackwood Log. Möcht ich durchprügeln. Von denen hab ich genug. So, da hab ich erst einmal, pass auf. Wie viel hab ich jetzt? 15 Stück. Lamperl, da drin. Ihr Laternen. Wie geht's jetzt? Und is leicht ein bissel wärmer, oder? Kann das sein? Nicht ganz so grell. Da wirkt die ganze Sache ein bissel gemütlicher. Sehr fix. Die Sau von unten, oder was? Der hat die Vorsicht. Alter, Schluss da. Die belagern meine Brücke, gell? Endermann. Da wird es gemütlicher. Wobei die langen genau rundum schun. Komischerweise. Einmal ringsherum. Wobei nicht ganz. Die hab ich vergessen. Sehr wahrscheinlich.